Hallo, liebe Lütlis, willkommen zurück zum Let's Play Fable Anniversary Edition. Yeah, wir sind wieder zurück. Letztes Mal haben wir den Archäolog gerettet. Er ist ja von der Lakaien uns haben gefolgt worden. Und jetzt sind wir noch immer da am Strand, besser gesagt am Steg, wo die Schiffe abgehen. Und ja, wir wollen jetzt noch schnell zurückgehen, wo nur noch schnell alle, nicht Kisten, ja, mal Kisten, ich sag mal jetzt, ab jetzt auch Kisten, ist doch egal. Fässer, voilà, Fässer, ja, ich heiße Fässer, stimmt. Gut, ja, da haben wir das. Hat es noch ein paar, da hat es noch einen. So, da haben wir alles. Das ist gut, perfekt. Jetzt würde ich sehr gern. Ich will nicht auf dem Lichwood Friedhof gehen. Noch nicht. Ich will noch schnell auf Bowerstone gehen. Ich weiss, wie ich Lady Grey überzeugen, dass sie mich folgen kann. Es wird ein bisschen länger gehen, vielleicht. Ich hoffe, nicht den ganzen Part. Aber das könnte gut sein. Also, nein, ich lege mich gar nicht an, ist besser. Ich gehe jetzt einfach so zu ihr. Lady Grey, ich komme zu dir. Sorry. Kann man auch falsch verstehen. Ein Moment, ein bisschen das Mikrofon noch einstellen. Ah, so. Mikrofon noch ein bisschen zu weit unten gewesen. Lady Grey, Lady Grey? Ist sie daheim? Ich sehe den Ring nicht auf der Karte. Ja, wo ist sie? Ich lasse schnell die Karte ein bisschen grösser, so kann ich sehen, ob ich sie finde. Oder ist sie in Südbowerstone gewesen, als ich das gesehen habe? Ja, da innen ist sie eher nicht. Nein. Was mache ich? In den Häusern drinnen ist sie selten. Also in solchen Häusern, sagen wir es so. Wo ein Ladebildschirm dazwischen hat. Zwischen andere Häuser würde sie schon kommen. Also. Ja, schon gut. Also. Wo könnte sie sein? Ich sehe sie gar nicht auf der Karte hier. Ist sie in Geht sie ab und zu in Süd-Bowerstone? Ich sehe sie nicht. Ja, Lady Grey verloren. Ihr helft also meinem Bruder Aldi, ja? Ja. Okay, ich sehe sie nicht. Egal, ich mache etwas anderes. Hey Frau, da. Ich rede mal mit ihr. Ja, ein Geschenk. Es ist ja so schön, euch wiederzuhaben. Ja, nimm. Ich kann nicht ganz folgen. Unverschämter Kerl. Hab ich schon. Funktioniert nicht. Oh, wartet schon, wartet schon. Tut mir leid, aber das kapier ich nicht. Ich kann nicht ganz folgen. Okay, es funktioniert nicht. Irgendwie. Okay, dann das nächste Mal. Ich finde irgendwie Lady Grey nicht. Wo will ich her? Und schon zu dem. Und bei ihm will ich was kaufen? Kaufen wir alle Äpfel, alle Äpfelkuchen, alle Fische, alle Möhren, das ganze Fleisch. Okay, ich habe auch gelernt, das letzte Mal habe ich gelernt, dass wir Kornsäcke und solche Sachen für Verkaufsgüter sind. Ich habe mir immer gedacht, bis vor kurzem eben. Ich habe immer gedacht, dass das einfach nur zum Essen und so ist. Hey, wo ist Lady Grey? Das stört mich jetzt grad. Ich gehe mal zum Händler hier. Ich hoffe es. Haben wir da eine bessere Waffe als der, die ich habe jetzt? Mal schauen. Gehen wir ganz runter. So. Also, es kostet mega viel einfach. Zweihand. Gewicht schwer. Bum, bum, bum. Diese Waffe wurde zu Ehren des verstorbenen Smithy des Obsidianschmieds gefertigt. Sie besteht aus eben jedem Steintroll, der sein Leben beendet. Axel Axt. 31.000. Es kostet einfach zu viel. Okay, ich finde Lady Grey nicht. Ich finde es jetzt gerade komisch. Ich gehe gleich jetzt zurück. Gehe zur, wie heisst das? Mache Mission weiter. Ah nein, stimmt nicht, was sage ich? Ein Stuss. Wir haben ja noch eine Mission. In Knothole Glade. Knothole Glade haben wir eine Nebenmission. Habe ich komplett vergessen gehabt. Also. Und der Calistar. Hey. Ihr seid der Held, den sie geschickt haben. Ich habe einen neuen Auftrag für euch. Diese verdammten Dorfbewohner halten unseren Boss gefangen und wollen ihn hängen. Ich will, dass ihr dem Obermacker da eine Nachricht überbringt. Sagt ihm, dass wir sein kostbares Dorf dem Erdboden gleich machen, falls er uns unseren Boss nicht zurückgibt. Verstanden? Macht euch los. Wir haben nicht den ganzen Tag Zeit. Ich bin noch nackt. Ich lasse diesen Räuber nicht davonkommen. Er hat dieses Dorf schon viel zu lange ausgeplündert. Wir beobachten ihn vom Hügel oberhalb der Taverne aus. Da wird er absteigen. Ihr müsst euch also nur dorthin begeben und das Räubergesindel dieses Abschaums erledigen. Sprecht mit dem Wächter dort. Wenn ihr bereit seid, dann wird er für euch die Tore öffnen. Ich ziehe mich in meine Hütte zurück. Viel Glück! Geht nach Knothole Glade und sprecht mit dem Anführer der belagerten Räuber. Also, darf ich nicht alle umbringen? Ich tu mich schnell da ausrüsten. Ich will nicht nackt da die Dinger bekämpfen. Aber jetzt nehme ich. Oh, ich muss echt die Rüstung nehmen. Einfach ohne Helm, aber. So. Schnell da. Voilà. Ihr wollt es ganz allein mit ihnen aufnehmen? Ihr seid ein echter Held oder ein echter Dummkopf. Nun denn, fangen wir an. Seht nur, die Tore öffnen sich. Jetzt können wir unseren Boss befreien. Schnappt euch die Räuber, bevor sie den Anführer befreien. Muss ich sie umbringen? Ich glaub schon, hä? Ja, sie greifen mich an. Sie greifen mich an. Oder? Warte schon. Ich wollte schnell etwas versuchen. Der Gefangene ist entkommen. Schnell! Wir versuchen mal. Auch wenn sie mich angreifen, ist mir scheißegal. Au. Obwohl ich denke, es funktioniert nicht. Okay, es funktioniert nicht. Sonst hätte ich ihn schon längstens umgebracht. Ups. Sorry. Hab ich nicht graben. So, das war ein neuer Zauber gewesen. Hallo! Bleib stehen! Das hätte besser laufen können. Ich hoffe, ihr erwartet dafür nicht auch noch eine Belohnung. Klar. Ups. Okay, ist gut. Mach's nie mehr. Die ganze böse Junge. Sie überspringen gerade alles. Tu mich wieder ausrüsten, wo irgendwie bin ich nackt nochmal. Aber das ist logisch. So. Ihr wollt es ganz allein mit ihnen? Ja. Ich bin wirklich am Denken. So. Mach's nochmal. Und nochmal. Ui, ui, ich bin fast am Sterben gewesen. Das war jetzt knapp gewesen. So. Das ist ein Räuber, also. Ich muss auch alle umbringen, bevor der Räuber da flüchtet. Ist auch eine einfache Mission. So, fertig. Einfach. Oh Mann, schade. Gut, diese Banditen werden so schnell nicht zurückkommen. Schade, schade, Schokolade. Ich hätte gerne umbringen. Jetzt habe ich eine gute Tat gemacht wieder. Oh Mann. Ich bin jetzt nett. Das wollte ich nicht. Und ich sehe alt aus. So, und alle heilen. Und dann haben wir die Mission auch gemacht. Ich versuche mal schnell den Monitor aufzutun. Ich habe ja noch eine neue Waffe bekommen. Letztes Mal. Oder vorletztes Mal, besser gesagt. Oh nein, ist zu. Oh Mann! Und wenn die schlafen? Ich versuche mal zu schlafen, so als zum schauen, ob es funktioniert hat. Hallo? Hallo? Oh Mann. Dann mache ich etwas anderes. Ah, das Spiel will mir nichts gönnen. Also, ich merke das, ich merke das. Also, Haus. Wo bist du? Man kann auch kein Haus kaufen. Das Spiel gönnt mir nichts. Also. Machen wir es so. Ja, und jetzt versuche ich, den Monitor aufzutun. Und dann würde ich mal sagen, die nächste. Zwillingsklings treue Anhänger wollen seinen Tod rächen. Sie haben eine Bande sehr erfahrener Attentäter angeheuert, um euch zu töten. Seid auf Überraschungsangriffe gefasst. Okay. Euer Plan. Schütze ist beeindruckend. Ihr solltet eure Kräfte am Bogenschießstand bei Notholglade messen. Hey. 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 Also eben. Hey. Das Flirten in dem Spiel. Oh Mann. Ja. Hey. Hey. Der merkt. Das Flirten ist ziemlich eintönig. Wenn das Flirten allgemeinerweise so einfach wäre, dass... Ich weiß. Ja. Hey. Haha. Also, gut. Ist schon gut, ich hab's verstanden. Ich Ich würde mal sagen, für heute ist wieder Schluss. Ich versuche ihr sehr ein bisschen irgendwie machen, dass sie mich liebt und mir nachher folgen kann. Falls ich es schaffe, werde ich sie das nächste Mal schnell zu Grey Anwesen mitnehmen und zu dem Monitor, dass ich endlich die Tore in diesem Monitor aufmachen kann. Und sonst, falls es euch gefallen hat, bitte einen Daumen und einen Kommentar hinterlassen, also eine Bewertung hinterlassen, das wäre wunderschön. Und sonst, bis zum nächsten Mal. Tüdelü!